Zehntausende Spanier haben in Madrid gegen die sozialistische Minderheitsregierung von Pedro Sánchez und für die Einheit des Landes demonstriert. Zu dem Protest hatten mit Rechtsparteien aufgerufen. Sie werfen dem Regierungschef vor, den Separatisten in Katalonien zu viele Zugeständnisse zu machen. Die Kundgebung stand unter dem Motto für ein vereintes Spanien, Wahlen jetzt. Sánchez war im vergangenen Juni nach einem Misstrauensvotum gegen seinen konservativen Vorgänger Mariano Rajoy unter anderem mit den Stimmen separatistischer Parteien ins Amt gekommen. Er ist im Parlament auf deren Unterstützung angewiesen. Viele bemängeln zudem, dass Sánchez bisher nicht, wie bei seinem Amtsantritt versprochen, Neuwahlen angesetzt hat.